Ja, das hier ist mein neues Schweißgerät. Das ist ein Inverterschweißgerät und mit diesem Schweißgerät kann ich Mack schweißen, aber ich kann auch Fühldraht schweißen. Und Fühldraht hat den Vorteil, dass ich für das Schweißen kein Gas brauche, sondern direkt mit dem Fühldraht wie Mack schweißen kann. Der Fühldraht hat aber auch einen ganz entscheidenden Nachteil: er raucht relativ viel. Also braucht man am Werkplatz eine Absauganlage, eine Rauchabsauganlage. Ich habe das in meiner Werkstatt nicht und ich habe mir dann überlegt, wie ich mir das installieren könnte, und wie ich das gemacht habe, das zeige ich Ihnen jetzt. Ja, die Idee zu meiner Absauganlage habe ich in unserer Küche gestohlen. Dort haben wir ja auch eine Art Absauganlage über dem Herd und unsere Anlage verfügt auch über ein Fenster obendrauf, damit man eigentlich durchblicken kann direkt auf die Pfannen. Und das habe ich gedacht, das wende ich genau gleich an. Ich mache hier auch quasi ein Fenster, oben ist es durchsichtig und hinten wird die Luft dann über den Schlauch weggezogen. Dann habe ich einfach diese Kiste an 4 Ketten gehängt und dieser Trichter, den kann ich dann an der Decke des Werkraums befestigen. So. Also man sieht jetzt hier, der Trichter, der hängt über dem Werkbank und ist an der Decke aufgehängt. Und das Einzige, das jetzt noch fehlt, ist die Absaugung der Luft nach draußen. Hier habe ich das vorgesehen, dass ich das hier über das Werkstattfenster mache. Da werde ich eine Installation machen, die ich sehr schnell installieren kann und bei Bedarf und auch wieder deinstallieren kann, ohne dass das Fenster dabei beschädigt wird. Wie ich das mache, das zeige ich Ihnen jetzt. Ja, als erstes messe ich den Fensterrahmen aus und dann entscheide ich mich für die Materialwahl. Bei diesem Projekt habe ich mich für eine Spanplatte entschieden. Diese Spanplatte, die stammt aus einem ehemaligen Möbelkasten. Ich bereite nun die vertikale Plattensäge vor und schneide die Spanplatte auf die Dimensionen des Fensterrahmens zu. Nun übertrage ich, wo ich das Loch des Ventilators auf der Platte ausschneiden möchte. Ich lege nun den Ventilator auf die Platte und übertrage den Kreis direkt vom Ventilator auf die Platte. Dieser Ventilator hat einen Durchmesser von 15 cm und eine Leistung von ca. 40 Watt. Nun nehme ich die Stichsäge und werde die Platte mit 2 Steckschraubzwingen auf dem Werkbank fixieren. Ja, als nächstes bereiten wir die Stichsäge vor. Ich schließe die Staubabsaugung direkt am Werkbank an und beginne dann die Aussparungen bei der Platte auszuschneiden. Diese Aussparungen, die habe ich natürlich vorher vom Fensterrahmen abgemessen und übertragen. Jetzt bohren wir das Loch, dort wo das 15 cm Loch für den Ventilator gemacht werden soll, und schneiden das dann mit der Stichsäge heraus. Für diese Arbeit habe ich extra ein ganz schmales Sägeblatt gewählt, das sehr kurvengängig ist. Schneide nun das Loch fertig aus und passe dann den Ventilator ein. Da muss noch etwas nachgeschliffen werden, damit er am Schluss passt. Dann geht es weiter mit dem Verschluss.
Auf der linken Seite werde ich ein Brettlein anbringen, das sich in den Fensterrahmen einhakt. Dieses Brett verschraube ich nun mit der Spanplatte. Ich bohre jeweils vor ganz kleine Löcher und verschraube dann das mit 15 oder 20 mm Schrauben. Ja, zwischendurch überprüfe ich mal, ob das Brett oder die Platte überhaupt in den Rahmen passt. Scheint der Fall zu sein. Ich bringe nun die Löcher an für die beiden Handgriffe. Ich werde auf beiden Seiten je einen Handgriff montieren, damit ich die Platte besser ein- und herausnehmen kann. Ja, sobald dann die beiden Handgriffe montiert sind, werde ich dann unten rechts auf der Platte noch einen Schiebeverschluss anschrauben. Dann geht es weiter mit dem Ventilator. Ich bringe am Ventilator 4 Winkeleisen an und befestige diese Winkeleisen mit Blindnieten. Blindnieten haben den Vorteil, dass sie absolut vibrationsresistent sind. Also diese werden sich auch bei anhaltender Vibration nie mehr lösen. Hier noch die Arbeiten mit der Nietzange. Sobald diese 4 Winkeleisen angebracht sind, passe ich dann den Ventilator in das 15 cm Loch hinein. Das muss ein bisschen klemmen, das ist gut so. Darum muss ich da mit dem Hammer etwas zuschlagen, dass der Ventilator satt im Loch sitzt. Sobald das passt, schraube ich dann diese Winkeleisen noch mit Schrauben auf die Spanplatte an. Ja, dann geht es weiter mit den elektrischen Anschlüssen. Ich wähle hier die Form des Lötens. Löten hat den Vorteil, dass es auch vibrationsresistent ist. Und für die Isolation nehme ich einen Schrumpfschlauch. Schrumpfschläuche können dann mit Wärme zusammengeschrumpft werden, damit sie sich nachher nicht mehr verschieben können. Sobald diese Arbeiten erledigt sind, kommen wir zur Generalprobe. Wir passen den Ventilator in das Fenster hinein, verschließen den Ventilator im Fenster und schließen den Ventilator an den Strom an, um zu schauen, ob es funktioniert. Es scheint zu funktionieren. Nun schließe ich den Schlauch an den Ventilator an und damit wäre das Projekt beendet. Jetzt machen wir noch eine Funktionskontrolle und schauen, ob es funktioniert. Bis zum nächsten Mal.